Man darf am Wetter nie verzweifeln. Solange noch ein blauer Fleck am Himmel steht. Wer dem Wetter in den nächsten Tagen etwas Gutes abgewinnen will, sollte sich diesen Spruch von Arthur Schopenhauer zu Herzen nehmen. Denn es wird nicht nur wolkig, sondern auch windig. Vielleicht zeigen sich morgen noch einmal vereinzelt ein paar Sonnenstrahlen. Doch insgesamt befindet sich die Sonne auf dem Rückzug. Mittags zieht der Himmel zu, spätestens morgen Abend und in der Nacht regnet es mit großer Wahrscheinlichkeit. Außerdem wird es windig, auch das merkt man spätestens ab dem Nachmittag. Regen statt Sonne, Wolken statt Wärme, Herbst statt Hitze. War das Wochenende sommerlich, wird die Woche herbstlich. Am Mittwoch wird's nochmal windig bei maximal 10 Grad. Der Donnerstag beginnt ohne Wind, bleibt aber ähnlich kalt und bedeckt. Ende der Woche wird es wieder ein wenig wärmer und damit auch trockener. Das windige Wetter bekommt den Atemwegen nicht gut und auch für Kopfschmerzen ist die Wetterlage leider förderlich. Herzbeschwerden sollten sich dagegen bei den abkühlenden Temperaturen eher weniger bemerkbar machen und nicht weiter ins Gewicht fallen.